السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خدا تعالیٰ کے آپ کی جماعت کی ترقی کے جو وعدے ہیں وہ ہر احمدی بلکہ مخالفین احمدیت بھی پورا ہوتے دیکھ رہے ہیں۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں وہاں احمدی نظر آتے ہیں، چاہے چند ایک ہی ہوں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جماعت کے لیے وعدہ فرمایا ہے وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ۔ اس کی وضاحت ابراہیم احمدیہ میں یوں فرمائی ہے آپ نے، اس حصہ آیت کی اور الہام بھی تھا آپ کا کہ اور جو لوگ تیری مطابعت اختیار کریں، یعنی حقیقی طور پر اللہ اور رسول کے متبعین میں شامل ہو جائیں، ان کو ان کے مخالفین پر کہ جو انکاری ہیں قیامت تک غلبہ بخشوں گا، یعنی وہ لوگ حجت اور دلیل کی روح سے اپنے مخالفوں پر غالب رہیں گے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، اس کو بیان کرنے کے بعد یہ پہلا حصہ جو میں نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ نے جماعت کے لیے وعدہ فرمایا ہے، فرماتے ہیں کہ اور خدا کے وعدے سچے ہیں۔ ابھی تو تخم ریزی ہو رہی ہے، یہ ارشاد آپ کا اکتوبر 1902 کا ہے جب آپ نے فرمایا کہ ابھی تو تخم ریزی ہو رہی ہے۔ فرمایا ہمارے مخالف کیا چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا منشا کیا ہے، یہ تو ان کو ابھی معلوم ہو سکتا ہے اگر وہ غور کریں۔ اللہ تعالیٰ کے منشا کو معلوم کرنا چاہتے ہیں تو غور کریں تو فوری طور پر معلوم ہو سکتا ہے ہر ایک کو۔ فرمایا اگر وہ غور کریں کہ وہ اپنے ہر قسم کے منصوبوں اور چالوں میں ناکام و نامراد رہتے ہیں، پھر آپ فرماتے ہیں اگر یہ مخالف نہ ہوتے تو ایسی اعجازی ترقی یہاں بھی نہ ہوتی، یعنی اس ترقی میں اعجازی رنگ نہ رہتا، کیونکہ اعجاز تو مقابلے اور مخالفت سے ہی چمکتا ہے۔
فرمایا ایک طرف تو ہمارے مخالفوں کی یہ کوششیں ہیں کہ وہ ہم کو نابود کر دیں، ہمارا سلام تک نہیں لیتے، اور غائبانہ ذکر بھی نفرت سے کرتے ہیں، بلکہ اب تو ان نفرتوں کی انتہا ہو چکی ہے، اور دریدہ دہنی اور مغلظات کی کھلے عام یہ تمام حدود پھلانگ چکے ہیں۔ بہرحال یہ مخالفین کا کام ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ دوسری طرف اللہ تعالیٰ حیرت انگیز طور پر اس جماعت کو بڑھا رہا ہے، یہ معجزہ نہیں تو کیا ہے؟ فرمایا کیا یہ ہمارا فعل ہے یا ہماری جماعت کا؟ نہیں، یہ خدا تعالیٰ کا ایک فعل ہے جس کی تہ اور سر کو کوئی نہیں جان سکتا۔ فرمایا یہ خدا کا کام ہے اور اس کی باتیں عجیب ہوتی ہیں۔ بس خدا تعالیٰ کی اس عجیب تائید و نصرت کے نظارے ہم روز دیکھتے ہیں۔ نہ صرف یہ کہ سعید فطرت لوگ جماعت میں داخل ہو رہے ہیں، روزانہ جماعت کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، جماعت کے نفوس میں بھی برکت پڑ رہی ہے اور اموال میں بھی برکت پڑ رہی ہے، اور یہ چیز مخالفین احمدیت کو حسد کی آگ میں اور زیادہ جلاتی چلی جا رہی ہے۔ ہر روز پاکستان سے یہی خبریں آتی ہیں۔ نفرتوں اور کینوں اور بغضوں اور حسد نے اس حد تک اندھا کر دیا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تصاویر کو بگاڑ کر پیش کیا جاتا ہے، گالیاں اس پر لکھی جاتی ہیں، پاؤں کے نیچے روندا جاتا ہے۔ ایک بدبخت نے اپنی دکان کے دروازے پر پائیدان پر یہ تصویر رکھ دی کہ جو آئے وہ پاؤں رکھ کر آئے۔ بہرحال یہ تو ان کے کام ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ انتظامیہ میں سے بھی بعض شریف و نفس لوگ ایسے ہیں جن کو کھڑا کر دیتا ہے، اور ان میں سے اس موقع پر بھی ایک شخص نے، انتظامی افسر نے سختی کی اور آپ کی تصویر وہاں سے اٹھوائی۔ لیکن ان مخالفین کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ خدا تعالیٰ کا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے کی تائید و نصرت فرماتا ہے اور اس کی غیرت بھی رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی غیرت اپنے پیارے کے ساتھ خبیث فطرتوں کے اس سلوک کا بدلہ لے گی اور ضرور لے گی۔ یقیناً یہ لوگ بھی اور ان کے سردار بھی عبرت کا نشان بنیں گے، اور یہ لوگ ایک وقت آئے گا نہ یہ صرف تصویریں بلکہ یہ لوگ خود اس سے بڑھ کر روندے جائیں گے۔ احمدی تو صبر اور دعا سے کام لے رہے ہیں، اور یہی ہماری تعلیم ہے۔ جو بھی انہوں نے کرنا ہے اپنے ذوم میں ہمارے دلوں کو چھلنی کرنے کے لیے جو بھی طریقے استعمال کرنے ہیں یہ کر لیں۔ ہم تو قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے، نہ لیتے ہیں، لیکن جیسا کہ میں نے کہا صبر اور دعا سے کام لیتے ہیں، اور یہ لیتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور یہی ایک احمدی کی شان ہے۔ بس اس شان کو دنیا کے ہر احمدی کو، اور خاص طور پر پاکستان کے احمدیوں کو نکھارتے چلے جانے کی ضرورت ہے۔ اپنی دعاؤں میں بہت زیادہ شدت پیدا کریں کہ یہی ہمارے ہتھیار ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی اور ہتھیار ہمارے کام نہیں آ سکتا۔ بعض لوگ کہہ دیتے ہیں کہ یہ بھی کیا جائے وہ بھی کیا جائے۔ اپنی دعاؤں کی تو پہلے انتہا کریں۔ بہرحال میں بات کر رہا تھا کہ جماعت کی ترقی کے بارے میں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ تائید و نصرت فرماتا ہے، اور کس طرح
سعید فطرت لوگوں میں ایک انقلاب آ رہا ہے، جن کو اسلام سے ذرا بھی محبت ہے، جن کو دین سے ذرا بھی لگاؤ ہے، وہ بہرحال حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی طرف کھنچے چلے آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی فرماتا ہے، لیکن دنیا دار جن کو مذہب سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، جن میں سے بعض خدا کے وجود پر بھی یقین نہیں کرتے، وہ بھی یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ یہ ایسی جماعت ہے جن کے قدم ہر آن ترقی کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ یہ لوگ یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ تم جو اسلام کی تعلیم پیش کرتے ہو، یہ تعلیم تو لگتا ہے ایک دن دنیا پر غالب آ جائے گی۔ بس جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ خدا کا فعل ہے اور یہ اس کا کام ہے کہ عجیب عجیب باتیں ظاہر ہوتی ہیں۔ افراد جماعت اللہ تعالیٰ کی خاطر جماعت کے کام میں انگلی لگاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہزاروں ہاتھوں کے کام جتنے اس کے نتائج پیدا فرما دیتا ہے۔ اور یہی چیز ہے جو دشمن کو حسد کی آگ میں اور زیادہ جلاتی ہے۔ بس یہ حسد ہمارے سے نہیں، ان لوگوں کی، یہ خدا تعالیٰ کے فعل سے ہے جو ایسے نتائج پیدا فرماتا ہے جو جماعت کی تائیدات کے لیے واضح اور بین ثبوت ہیں۔ بس ان دشمنوں کو بھی میں کہتا ہوں، مخالفین کو، کہ تمہارا مقابلہ خدا تعالیٰ سے ہے اور خدا تعالیٰ سے کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، اس لیے خوف کرو اور خدا سے ڈرو کہ خدا تعالیٰ کا مقابلہ کرنے والوں کی خاک کا بھی پتہ نہیں چلتا۔ ہم تو اس حسد کے نتیجے میں جو دشمنوں کی، مخالفین کی ہمارے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی بارش نازل ہوتا دیکھتے ہیں حیران۔ اور یہ لوگ جو ہیں مسلمان کہلانے کے باوجود یہ سوچتے نہیں کہ جماعت احمدیہ کے کسی کام کا نتیجہ تو اسلام کی خوبصورت تعلیم کے غیروں پر ظاہر ہونے کی صورت میں نکل رہا ہے۔ بس یہ نام نہاد علماء اسلام سے محبت کرنے والے نہیں، صرف اپنے ممبروں سے محبت کرنے والے ہیں اور اپنے مفادات کو چاہنے والے ہیں۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ غیروں پر بھی ہماری باتوں کا اللہ تعالیٰ نے ایک اثر ظاہر فرماتا ہے، جس کا اظہار یہ لوگ برملا ہمارے پروگراموں میں شامل ہو کر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جب بھی میں مختلف ممالک کے دوروں پہ گیا ہوں اور جماعتوں کے دوروں پر جاتا ہوں، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے پیغام کے ذریعے اسلام کی نئی شان غیروں پر ظاہر ہوتے دیکھتا ہوں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں گزشتہ دنوں بھی میں ہالینڈ اور جرمنی کے جلسہ سالانہ میں شمولیت کے لیے گیا ہوا تھا، جن میں شامل ہو کر جہاں افراد جماعت سے ملنے اور انہیں کچھ کہنے کا موقع ملا، وہاں غیروں کے ساتھ بھی کچھ پروگرام ہوئے اور ان پروگراموں کا ان غیروں پر بھی نیک اثر قائم ہوا۔ پھر وہ غیر جو جلسہ دیکھنے کے لیے اپنے دوستوں کے کہنے سے شامل ہو جاتے ہیں، ان پر بھی جماعت کی تعلیم اور نظام کا بہت اثر ہوتا ہے۔ عموماً اپنی روایت کے مطابق سفر کے بعد مختصراً سفر کے حالات سناتا ہوں۔
और जलसों के इंतज़ामी मामलात के बारे में कुछ कहता हूँ। सो आज पहले मैं गैरों के प्रोग्राम से शुरू करता हूँ अपनी बात। अल्लाह ताला के फजलों की जो बारिश है ये उसकी चंद झलक। Übersetzung der Freitagsansprache von Hasur Erktas. Hasur Erk, ich habe verschiedene Segnungen Allahs während dieser Fahrt gesehen. Hasur sagt, ich habe auch meine Möglichkeit gehabt, in Holland an der Jalsa teilzunehmen. Nach vielen Jahren war das mir möglich gewesen, diesmal dorthin zu kommen. Und so sagte ich, nachdem ich von hier losgefahren war, hat Amir Saab aus Holland mir geschrieben gehabt und meinte, Sie kommen ja für die Anwesenheit zur Jalsa Salana und wenn es möglich ist, soll auch eine Sitzung mit den lokalen Holländern stattfinden, die nicht Ahmadis sind. Und so sagte ich, aber am Anfang absagen müssen, weil wir nicht so gute Möglichkeiten bisher hatten, dort mit den Menschen tiefgründig Tabligh zu machen. So sagt, danach habe ich aber realisiert für mich selber, dass die Gegend, wo das Jalsa stattfindet, dass es dort ist, wo immer mal wieder und Tag für Tag immer wieder es ist die Gegend, wo der Politiker ansässig ist, der immer wieder gegen den Islam hetzt. Und es ist eine gute Möglichkeit, dass wenn Journalisten und allgemeine Menschen und Politiker dieser Gegend daran teilnehmen. Ich habe gedacht, dass die Jamaat klein ist. Das sind vielleicht 15, 20 Leute, die dahin kommen werden. Aber mit der Gnade Allahs waren das über 100 Menschen, die gekommen sind. Das waren die Mitglieder des Parlaments dieses Landes. Es war der Bürgermeister dieser Stadt. Das waren verschiedene Politiker, verschiedene Akademiker und gebildete Menschen. Und unerwarteterweise auch mehrere Journalisten von nationalen Journalisten. Unabhängig von den Journalisten von Lokalblättern. Und es war möglich gewesen, einige Aspekte der friedliebenden und friedenverbreitenden Lehre des Islam und der Lehre des Koran und des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam diesen Menschen vorzulegen. Und der Politiker, der immer wieder seine Zweifel dem Islam gegenüber hegt, darauf haben wir Antwort bezogen. Und der MP, der Member of Parliament, hat darüber gesprochen, wie geduldsam man sein muss und wie es notwendig ist, Religionsfreiheit auszulegen und auszuüben. Und er so sagt, als ich selbst die Charakterzüge des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vorgetragen und vorgelegt habe, dann waren die Worte des Vertreters der Nationalversammlung derart gefüllt von Erstaunen dem Islam und der Lehre des Islam gegenüber. Also sagt, ich habe gedacht, dass die Holland Jamaat nicht so enge Beziehungen zu den Politikern pflegt und habe die darüber informiert, versuchen Sie mehr, die Politiker und die Volksvertreter darüber zu informieren. Und versuchen Sie auch auf Websites und auf Zeitungen darüber zu informieren, was der Islam ist. Und ohne dass wir es genannt haben, haben die anwesenden Gäste gesagt, dass die Gegner und Feinde des Islam keine Argumente mehr haben werden, wenn wir mehr als bisher darüber aufklären. Und auch in dieser Situation erfüllen sich die Worte des verheißenen Messias, dass das die Arbeit Allahs ist, wenn ein Christ ist, über die schöne Lehre des Islam die Menschen in seinem Land informiert, wie sie besser informiert werden können über den Islam. Und das ist ein langjähriger, seit langer Zeit arbeitender Volksvertreter in der Nationalversammlung. Er hat auf seiner Webseite die Details dieses Meetings und eine Sitzung und einen Bericht über die private Sitzung und die Audienz mit Hasur informiert und berichtet.
Und er hat schon angekündigt, dass er dies machen wird, damit die Zweifel und die Falschinformationen, die bezüglich des Islam existieren, dass sie nicht mehr, dass sie entfernt werden aus den Herzen und ausgeräumt werden. In den Zeitungen, sagt Hasur, wurde ganz ausführlich über diese Sitzung geschrieben und all das, was Hasur selbst dort erklärt und erzählt hat. Und die größte Zeitung, das sind 2 große Zeitungen, deren Vertreter dort waren. Einer hat auch ein persönliches Interview mit Hasur eingefangen und mehrere, als er dann die Fragen gestellt hatte, sagt Hasur, habe ich ihn zurückgefragt, oder ich habe diese Fragen, dass die Gegend, das ist Nunspit, wo unsere Moschee ist, dass die Bible Belt, also der Bibelgürtel genannt wird. Das sind Menschen, die sehr tiefes Wissen über Religion haben im Verhältnis zum restlichen Bereich in den Niederlanden. Und diese Menschen warten auf die zweite Ankunft Jesu Christi und ihr habt die Zeichen dafür und ihr wisst, dass diese Zeit schon gekommen ist, sogar vergangen ist bereits. Aber Jesus ist nicht gekommen. Aber der gekommen ist, faktisch gekommen ist, den wir als Messias, den verheißenen Messias ansehen, überlegt, inwiefern seine Lehre, seine Botschaft wahr ist. Er war sehr erregt gewesen und hat nichts gesagt. Und Hasur sagt, ich habe danach gedacht, eventuell wird er nicht mehr richtig über diese Veranstaltung darüber berichten, aber es war ein besonderer Anlass für uns am nächsten Tag zu sehen, dass die Botschaft auf dem ersten Blatt der Zeitung, direkt auf dem Frontalblatt, das Bild von Hasur abgedruckt wurde und 1,5 Seiten der Jalsa, der Lehre des Islam, gewidmet wurden. Und hat in Bezug auf die Lehre des Islam sehr viel erklärt. Das ist deren Nationalblatt, Nationalzeitung, und dadurch das 100.000-fache Auflagen hat. Und viele Menschen haben daher die Botschaft des Islam erhalten. In einer anderen nationalen Zeitung haben auch lokale Blätter darüber berichtet. Also sagt, ich möchte davon einige Abschnitte hier vorlegen. Hollands Nationalzeitung Dagblad. Die haben als erstes die Mitteilung verkündet, dass der Kalif gekommen ist, der die Botschaft des Friedens verkündet, und dass die Gemeinde davon überzeugt ist, dass Jesus selbst gestorben ist und nicht wiederkommen wird, und dass die Wiederankunft Jesus in Form von verheißenen Messias realisiert worden ist. Und darüber haben die dann weitergeschrieben, die Jamaat verbreitet sich immer weiter durch Tabligh, und in der Erklärung der Ahmadis gibt es nirgendwo die Wahl von fundamentalistischen und extremistischen Wortwahl, die sowas prägt. Es gibt verschiedene Probleme in verschiedenen Ländern für Ahmadis, hat über Pakistan und andere Länder. Dann erklärt er, dass die Mitglieder der Jamaat untereinander und auch mit der normalen Bevölkerung eine innige Beziehung hegen und pflegen, und hat auch über die Jalsa berichtet, sehr detailliert. Dann schreibt der Journalist, in Bezug auf Hasur, was er gesagt hatte. Er hat sich bei den Anwesenden bedankt und er hat erklärt, obwohl es eine Gruppe in Holland gibt, die gegen den Islam propagiert und immer wieder dagegen hetzt, haben viele Menschen sich dazu entschlossen,
zu dieser Veranstaltung zu kommen und sich darüber zu informieren. Und in Bezug auf Huzur sagt er, ich kann mit Gewissheit sagen, dass wir niemals Rachsucht haben können, aber es gibt Muslime, die solche extremistischen Interessen hochhalten. Aber diese sind das nicht, und die Erwartung, dass alle Muslime so sind, ist falsch. Und das ist gegen den Charakterzügen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und er hat auch erklärt, dass der Kalif sich immer weiter, der Kalif sich davon distanziert hat, dass es zu einer Situation kommt, wo die Menschen untereinander sich nicht mehr respektieren und im Parlament solche Züge Einkehr halten. In einer zweiten Zeitung war der Titel, dass der Kalif gekommen ist und Extremismus verurteilt hat, und sehr groß in einem Titel hat er geschrieben: Beschuldigen Sie nicht den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und dann schreibt er, entsprechend der Lehre der Jamaat Ahmadiyya ist der verheißene Messias die Wiederankunft Jesus. Und so ist die Botschaft des Islam und auch das Ziel, wofür der verheißene Messias erschienen ist, sehr offenkundig diesen Menschen vorgelegt worden, und sie sind darüber informiert worden in Detailgenauigkeit. Sehen Sie auf der einen Seite, Allah hat, wie Allah das ermöglicht, auf der einen Seite gibt es Herrn Wilders, der gegen den Islam und gegen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein Buch geschrieben hat und immer wieder das versucht, das zu verbreiten, nicht nur in seinem Land, nicht nur in seiner Gegend, sogar in seiner Gegend, von wo er gewählt wurde. Von dort aus wurde Islam und die schöne Botschaft, die friedenstiftende Botschaft des Islam verbreitet, und es wurden all seine Zweifel ausgeräumt. Sein Buch wurde nicht, soweit Huzur darüber informiert ist, groß angesehen, aber in seinem eigenen Land haben hunderttausende Menschen durch die Webseite des Mitgliedes des niederländischen Bundestages und auch der Zeitung hunderttausende darüber informiert, was der Islam ist. Das ist unsere Aufgabe, sagt Huzur, dass die Jamaat Holland jetzt die Kontakte intensivieren soll und noch weiter vertiefen soll und die falschen Missverständnisse und Zweifel, die Menschen in den Herzen haben, dass die entfernt werden, und die Lüge, die Herr Wilders verbreitet hat, dass sie seinen Landsleuten ganz offen präsentiert werden und dass sie beantwortet werden. Und die Verteidigung des Islam heute den Fremden gegenüber kann heute nur die Jamaat Ahmadiyya machen. Die Verteidigung des Islam ist nicht ohne die Jamaat Ahmadiyya heute möglich. Die Menschen, die an dieser Veranstaltung teilgenommen sind, haben sehr, sehr schöne Eindrücke davon mitgenommen. Unser Muballigh Sahib aus Norwegen, der anwesend war, aus Norwegen, neben ihm saß einer und hat gesagt, diese Botschaft des Islam, darüber möchten wir noch mehr erfahren. Euer Kalif hat sehr schnell seine Ansprache aufgehört. Ein anderer Mann hat erklärt, die Botschaft, die Sie verkünden, die Christenheit hat es erst nach 2000 Jahren geschafft, eine vergleichbare Botschaft zu vermitteln, und hat damit darauf hingewiesen, dass es so lange Aufstände und Kriege und Unheil auf der Welt gegeben hat, und erst jetzt ist die Zeit gekommen, wo es möglich geworden ist, ein bisschen Frieden Einkehr halten zu lassen. Und dass es bei dem Islam so schnell möglich gewesen ist. Und er wusste vielleicht nicht, dass das die Botschaft ist, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor 1400 Jahren schon in seinen Grundzügen festgelegt hat. Und das Bild des Islam, was den Menschen heute
vorgelegt wird, dessen Wirkung ist nach vorne getreten. Möge Allah weiterhin uns davon profitieren lassen, dass diese Menschen von dem Islam profitieren und unter der Flagge des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sich vereinigen. Und dafür müssen die Mitglieder der Jamaat mehr denn je sich bemühen. Nach Holland fand die Jalsa Salana Deutschland statt, sagt Hazur, in Deutschland, wo die Anstrengungen für die Jalsa unternommen werden. Hat die Jamaat es eingerichtet, dass in jedem, dass die Jamaat mich beteiligt an Eröffnungen der Moscheen oder an Grundsteinlegungen. Wir haben diesmal eine Moschee eröffnet und 3 Grundsteinlegungen gehabt. Innerhalb von einem Jahr wird normalerweise auch eine Moschee gebaut. Möge Allah die Jamaat Deutschland, möge Allah es der Jamaat Deutschland ermöglichen, das weiterhin zu tun. Die Eröffnung der Moscheen und die Grundsteinlegung der Moscheen, was anlässlich dieser Anlässe erkennbar ist, das ist, dass die anwesenden Gäste, die vor Ort leben, die vor Ort auch hohe Positionen innehaben, dass die auch daran beteiligt werden. Früher war das nicht so. Und wenn wir hier die Moscheen bauen in England, dann ist das immer so, aber früher war das in Deutschland nicht so gewesen. Aber ihre Aufmerksamkeit ist darauf gelenkt worden. Und für die Einführung in die Jamaat Ahmadiyya und die schöne Botschaft und Lehre des Islam und für Tabligh ist das ein Grundsatz. Unser wahres Ziel ist es, die wahre Botschaft des Islam den Menschen näher zu bringen und die Menschen zur Wahrheit zu bringen. Neben den Moscheebauten ist es notwendig, dass mehr denn je auch Tabligh gemacht wird. Und die Einführung in die Jamaat, sagt er so, darauf habe ich immer wieder die Aufmerksamkeit der Jamaat gelenkt. Dazu intensivieren sich oder vermehrt sich auch die Verantwortung. Es ist notwendig, die eigene Praxis entsprechend der Lehre des Islam zu formen und zu verändern. Wenn immer mehr jetzt haben wir Kontakt zu einer neuen Behörde gewonnen. Das ist die Behörde, die dafür zuständig ist, dass die Soldaten in sozialen und in allgemeinbildenden Inhalten geschult werden und was deren Rolle in der Gesellschaft sein soll. Da haben wir jetzt einen neuen Kontakt aufgebaut. Es wird auf internationaler und nationaler Ebene darüber diskutiert und in Seminaren erklärt, was die Situation ist in religiösen und in weltlichen Belangen. Und Hazur sagt, so wie ich das erklärt habe, gab es dort auch ein Programm und Hazur hatte die Möglichkeit gehabt, an diesem Programm teilzunehmen. Und während verschiedenen Ansprachen werden auch externe Gäste eingeladen. Gäste von verschiedenen Religionen werden eingeladen. Und es kommen auch die Wissenschaftler, die sich auf bestimmte Bereiche spezialisiert haben. Und Imam Malik Sahib war auch dort gewesen, der hatte dort einen Vortrag gehalten gehabt. Und als die Leute mich darum gebeten haben, eine kurze Ansprache zu halten, sagt Hazur, habe ich zum Thema der Loyalität dem Staat gegenüber und wie der Islam die Muslime dazu aufruft, gesprochen. Und dann gab es etwa 10-15-minütige Diskussionen. Es waren auch verschiedene gebildete Menschen dieser Stadt anwesend, auch hohe Beamte und ranghohe Soldaten und Generäle waren anwesend und die haben die schöne Botschaft des Islam erkannt. Und Daud Mojoka Sahib hat später, er ist auch der Sekretär Kharja von Deutschland,
hat später die Mitteilungen weitergeleitet. Und einer der Anwesenden hat gesagt, dass ich bin sehr beeindruckt, dass ein Mensch in der Lage ist, die großen Probleme der Welt in Bezug auf den Islam in so einfachen Worten zu erklären und darauf zu antworten. Und ein anderer hat gesagt, die Rede eures Kalifen hat uns ermöglicht, dass wir viele Dinge einfacher verstehen können und dass auf dieser Grundlage die Integration der Muslime gewisslich möglich ist. In Europa wird heutzutage überall diskutiert, ob die Muslime heute integriert werden können in der Gesellschaft oder nicht. Und nachdem er das gehört hatte, sagt er, das ist eine falsche Vorstellung in der westlichen Gesellschaft, dass sie nicht integrierfähig sind. Viele haben darüber sich verwundert gezeigt, wie friedliebend die Botschaft und die Lehre des Islam ist. Und das ist die Aufgabe derjenigen, die an den Menschen geglaubt haben, der wahrhaftige Liebhaber des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in diesem Zeitalter ist, die es heute ermöglichen, dass sie die Missverständnisse ausräumen und keine Möglichkeit mehr lassen, Zweifel zu hegen oder Missverständnisse weiter zu schüren. Es sind verschiedene Bücher, es werden diese Ansprachen auch in die deutsche Sprache übersetzt und werden auch an die Anwesenden verteilt. Also sagt, während der Jalsa Salana, das ist auch eine Tradition inzwischen in Deutschland, dass deutsche oder nicht Ahmadi, nicht muslimische Gäste anwesend sind für ein Programm. In diesem Programm waren 500-600 Leute anwesend, Frauen und Männer kommen da zusammen und Hazur hat sagt, ich habe dann die Möglichkeit, denen was zu erklären. Und dieses Mal habe ich über die Lehre des Islam und die Ankunft des verheißenen Messias und die Gründe seiner Ankunft und was die heutige Situation ist in der Welt, dass die Welt Gott vergisst und deswegen mehr denn je in Richtung eines Abgrundes sich bewegt und einer Katastrophe sich bewegt. Darüber habe ich gesprochen, sagt Hazur. Und was die Rolle des Einzelnen sein soll, um vor dieser Katastrophe, um vor diesem Untergang bewahrt zu bleiben. Und diese Ansprache wurde direkt auf MTA übertragen, das haben Sie gewisslich schon gehört. Und da waren etwa über 500 Deutsche und Nicht-Ahmadis anwesend, die sehr gute Eindrücke davon mitgenommen haben. Dann verschiedene Leute aus verschiedenen Ländern. Es war möglich gewesen, die größte Gruppe war aus Bulgarien anwesend gewesen, etwa 80 Leute, 80 Männer und Frauen, wo nur 13 oder 14 Ahmadis waren, der Rest waren normale andere Muslime oder auch Christen. Und alle zusammen haben das Jalsa gehört und waren sehr beeindruckt von der Disziplin und von der Darstellung der Jalsa. Jedes Jahr kommen von verschiedenen Ländern Leute und Gäste, die während der Jalsa dabei sind und beeindruckt sind von der Jalsa. Für manch einen ist diese Jalsa auch eine Möglichkeit, deren Brust zu öffnen. Die Gruppe, die aus Bulgarien kam, so sagt, als ich mit denen gesprochen habe, hat ein junger Mann von denen mit mir gesprochen. Es ging darum, sie haben Angst vor Allah oder ordnen sich Allah unter und arbeiten nur deswegen oder handeln deswegen gut. Welchen Beweis haben sie dafür? Also sagt, ich habe viele Sachen auf die eine Seite gelassen. Wenn wir Afrika betrachten, da gibt es Orte, die sehr weit entfernt sind von der Zivilisation. Und wir gehen dorthin und dienen den Menschen, ohne zu beachten, welche Religion oder welcher Volkszugehörigkeit sie sind. Und das ist ein Beweis genug. Wir erwarten von diesen Menschen ja nichts. Aber eine Bestrebung ist schon, dass diese Menschen die wahren Erkenner des einzigen Gottes werden und dafür arbeiten wir. Bulgarien ist das Land, wo seit einigen Jahren schon die Tabligh der Jamaat und die Aktivitäten der Jamaat nicht zugelassen sind
und die Regierung ist unter dem Einfluss der Mullahs. Es wird überall erklärt, dass die Muslime dass das Unheil innerhalb der Muslime und die Streitigkeiten innerhalb der Muslime ausgeräumt werden, damit soll es nur eine einzige Freitagsansprache geben, nicht verschiedene. Und keine Pluralität wird deswegen zugelassen. Aber die Wahrheit ist, dass die Hilfe, die sie bekommen von arabischen Ländern, im Gegenzug dafür sind die nicht bereit, den Ahmadis die Möglichkeit für die Erklärung ihrer Ansichten zu geben. Und trotzdem gibt es immer wieder dort die Bayats. Viele Leute sind auch aus Malta, Spanien und Bosnien gekommen. Und mit denen sagt er so, habe ich auch Mulakats gehabt. Und dank der Gnade Allahs haben all diejenigen einen schönen, besonderen, sehr heiligen Eindruck von der Jalsa erhalten und waren sehr gut davon. Dieses Jahr gab es auch ein Bayat. Jedes Jahr kommen die Naumobain und da gibt es dann ein Bayat, aber dieses Jahr sagt Hazur, sollten wir das in der großen Halle machen und damit auch die anderen daran beteiligt werden. Und mit der Gnade Allahs gab es diese Bayat-Situation und die ist für alle immer sehr stärkend in ihrem Glauben. Und ein Mann, der seit längerem schon Kontakt zur Jamaat hatte, der ist aus Iran, er saß dort und hatte sich daran beteiligt, aber er hatte nicht die Absicht, Bayat zu machen. Aber er sagt, als das Bayat anfing, hat eine Kraft meine Hand nach vorne bewegt und ich habe auch Bayat gemacht. Und hat erklärt, das war nicht nur ein temporärer Eifer, nein, ich bin jetzt ein wahrhaftiger Ahmadi. Und ich werde meinen Eid in dem Bayat, was ich abgelegt habe, auch vollführen und vollziehen. Und das ist eine neue Art von Mut und neue Art von Engagement, das ich in meinem Herzen spüre und gefasst habe. Und so sagt die Segnungen, die wir von der Jalsa genossen haben, dass sie immer währende Segnungen werden. Gewisslich war das Jalsa der Jamaat Deutschland sehr, sehr schön. Und zwischendurch habe ich auch verschiedene Reden gehört auf MTA. Das Niveau der Reden war sehr, sehr hoch und sehr einladend für eine neue Art von Segnungen und hat sehr viele Segnungen zusammengesammelt und auch verteilt unter den Menschen. Für die Vorbereitung der Jalsa ist eine Gruppe von Organisatoren das ganze Jahr über beschäftigt und trotz dessen, dass es das Jalsa der Jamaat Deutschland, dass sie unter einem Dach stattfinden können, trotzdem gibt es sehr viel Arbeit unter Vakare Amal. Und dieses Jahr haben die Menschen, die aus Pakistan, die ihr Asylgesuch hier in Deutschland gerichtet haben, dass sie gearbeitet haben, sehr intensiv. Wenn sie 200 gerufen haben, waren 400 Leute da freiwillig, um zu arbeiten. Mögen diese Leute, nachdem deren politisches Asylgesuch akzeptiert worden ist, dass sie dann immer noch diesen Eifer und dieses Engagement verspüren und weiterarbeiten. Sicherlich haben die spielt das eine gewisse Rolle, dass sie neu aus Pakistan gekommen sind. Aber mögen sie nicht sich von der Huldigung Allahs und von Ibadat, den Gebeten entfernen und auch nicht von der Jamaat sich entfernen. Jedes Jahr gibt es dafür findet das immer wieder statt und es wird intensiviert, dieser Kontakt zu Allah. Und möge Allah das immer weiter intensivieren. In Bezug auf die Organisation, sagt Hazur, dort habe ich nicht die Möglichkeit gehabt, das zu erklären. Deswegen, damit die restliche Welt auch davon profitiert, in Bezug auf die Organisation waren alle Dinge relativ gut gewesen, aber so wie es immer ist, bei größeren Situationen gab es auch einige Schwierigkeiten.
Und Hazur sagt, ich habe in meiner ersten Khutbah in Deutschland das auch erklärt. Manche Missverständnisse, es gibt ein Missverständnis zur Abteilung Siafat, da gibt es am meisten Missverständnis. Entweder gab es Schwierigkeiten beim Essen oder das System, wie das Essen verteilt wurde, war nicht richtig. Leute mussten sehr lange dafür warten und viele haben aus Bazar was gegessen, weil sie nicht in langen Schlangen stehen wollten. Unter den Frauen war auch eine ähnliche Situation. Auch die Kinder haben darunter gelitten und die Organisatorinnen und Organisatoren haben auch manchmal nicht zu essen bekommen. Und unter den Frauen insbesondere mussten die Frauen für sich die Organisation regeln. Wenn am ersten Tag diese Situation Einkehr gehalten hatte, war das notwendig gewesen, dass bereits am ersten Tag darüber diskutiert wird, was der Grund dafür war und wie das passiert, damit das nicht nochmal passiert. Sicherlich haben die auch darüber nachgedacht und versucht, da was zu machen, aber es hat sich bis zum letzten Tag nicht verbessert gehabt. Und dieser Nachteil hat sich bis zum Ende der Tage, bis zum dritten Tag auch durchgezogen. Die Organisation muss immer sich vor Augen führen, und das war immer auch in Pakistan so gewesen, dass jeden Abend der Afsar Jalsa Salana seine Vize Afsar Jalsa Salanas und die restlichen Nazmin und Abteilungsleiter zusammensammelt und darüber spricht, welche Schwierigkeiten es wo gab und wie am nächsten Tag das alles verbessert werden kann. Es wird darüber diskutiert, wie viel gekocht wurde und wie viele Leute das gegessen haben. Musste zu viel gekocht werden oder ist zu viel übrig geblieben? Und dementsprechend kann man am nächsten Tag dann prüfen, wie das gehandhabt wird. Die Abteilung Gastempfang soll nicht, anstatt die Dinge in Sand verlaufen zu lassen und dem Afsar Jalsa Salana erklären, wie viele Leute haben heute gegessen, wie viele haben heute nicht essen können, was war der Grund dafür? Und die Gründe müssen dann auch herausgefunden werden. Und das muss festgehalten werden in einem Rekord. Mit dieser Prüfung kann dann zur nächsten Essenszeit eine Verbesserung Einkehr halten. Und wenn so ein Meeting regelmäßig und die Planung des nächsten Tages regelmäßig stattgefunden hätte, dann hätte sofort eine Verbesserung der Situation wäre auch eine Verbesserung der Situation möglich gewesen. Der Afsar Jalsa Salana hat die Abteilung, hat Muawinin, die prüfen, ob die Arbeit richtig vollzogen werden konnte und versuchen sofort die Verbesserungen zu bringen. Und diese Abteilung muss noch weiter ausgebaut werden. Genauso im Jalsagar. Die Toiletten gab zu wenige, obwohl in dem ganzen Komplex sehr viele Toiletten und Waschräume zur Verfügung stehen. Aber die wurden nicht geöffnet. Viele ältere Leute und Frauen und Männer haben sehr viel Leid ertragen müssen für Kranke und für Menschen, die nicht in der Lage sind, sollte es eine andere Möglichkeit geben und diese Möglichkeiten müssen auch eingeräumt werden. Und die Organisatoren sollen insbesondere in Bezug auf diesen Dingen nicht zu viel Härte zeigen. Es ist notwendig, diesen Menschen, wenn es vorher nicht die Erlaubnis gab, diese ganzen Toiletten zu öffnen, dann wäre es möglich gewesen, nachträglich diese Toiletten zu öffnen, wenn es darum ging, das Geld zu sparen. Das ist gewisslich gut, Geld zu sparen, aber wir müssen immer uns vor Augen halten, dass die Gastfreundschaft nicht auf Kosten des Geldeinsatzes sich darunter leiden darf. Die Gastfreundschaft und der Gastempfang muss immer oberste Priorität sein. Und dementsprechend muss das Geld einkalkuliert werden. Und wenn ein spezielles Team immer geprüft hätte, dann könnten diese Schwierigkeiten, die wir haben, wären diese nicht
fortwährend geblieben. Manche Gäste aus anderen Ländern, niemand hat sie gefragt. Manche sind auch zurückgegangen, ohne richtig empfangen zu werden und sind zurückgegangen. Deren Amir oder Murabbi hatte die Aufgabe, wenn die eingeladen worden waren, sie zu unterstützen. Und wenn sie nicht mitgekommen sind, dann hätte man vorher diskutieren müssen, wen sie treffen und wer für sie zuständig ist. Die Abteilung Gastempfang und die Abteilung, die die Übernachtung organisiert, die Abteilung, die auf Parking die Autos einparkt, alle müssen zusammenarbeiten. Und dass die Gäste, die gekommen sind, für die gab es nicht ein gutes System für die Abholung oder für den Abtransport. Für den Transport zurück zu Bahnhöfen und an anderen Orten. Wenn auch nur einer Schwierigkeiten hatte oder auch wenige Leute davon Schwierigkeiten ertragen mussten wegen dieser fehlenden Planung oder wegen der richtigen Umsetzung der Organisation, dann muss darüber nachgedacht werden und es verbessert werden. Wir haben sehr oft diskutiert, wie Gäste zum Feisten Messias gekommen sind und zum Langarkhana, zur Großküche gekommen sind und die dazu angehalten wurden, selbst ihre Sachen abzulegen und alles selbst zu organisieren. Und als der Feiste Messias darüber informiert wurde, ist er selbst hinterhergelaufen. Und dann nach einer großen Distanz, erst bei dem Kanal, die waren bereits unterwegs auf einer Kutsche, hat Hazur, der Feiste Messias, diese Gäste zurückgeholt, hat selbst deren Gepäck abgeladen. Und das ist das Vorbild des Feisten Messias, was wir uns vor Augen führen müssen. Und vor den Jamati-Abteilungen müssen die Ahmadis das vor Augen führen. Also sagt, wir müssen unser Niveau, unser Level erhöhen. Also sagt, ich habe während der ersten Khutbah bereits darauf hingewiesen. Und wenn Sie darauf aufmerksam zugehört hatten und das umgesetzt hätten, dann wären diese Schwierigkeiten, die diese Menschen hatten und erleiden mussten und die Schwierigkeiten, denen die Organisatoren sich konfrontiert sahen, die wären nicht eingeleitet worden. Und das Problem ist dabei, sagt Hazur, dass die gute Arbeit der anderen Organisationen dass die dadurch wettgemacht werden. Auch in England gibt es Jalsa, überall in der Welt gibt es Jalsas. Und die Organisatoren dieser Jalsa müssen in Tiefe diese Sachen sich vor Augen führen. Und denken Sie nicht, dass es dort und dort Probleme gab und dass es nicht hier passieren soll. Sie müssen von den Fehlern der anderen auch lernen, damit die guten Einflüsse der Jalsa überall eingehalten und für alle spürbar sind. Auch für die Frauen in der großen Halle, sagt Hazur, war es sehr still gewesen, sehr leise gewesen, aber wir wissen, dass in der Halle der Frauen, wo die Frauen mit den Kindern waren, da haben die Frauen auch selbst mehr gesprochen, obwohl die Kinder eigentlich dort obwohl diese Halle nur für Kinder konzipiert ist. Insgesamt war das Jalsa sehr, sehr gut. Die Inhalte, die Vorträge waren sehr gut. Der Eifer, mit dem die Menschen da waren, war auch sehr lobenswert, sagt Hazur. Möge Allah dessen Segnungen aufrechterhalten. Und all diejenigen, die sich daran beteiligt haben, die sollen sich bei den Organisatoren dafür bedanken, die ihre Zeit dafür geopfert haben. Möge Allah die alle dafür belohnen. Und die Organisatoren und Organisatorinnen müssen sich Allah gegenüber dankbar zeigen, dass Allah es ihnen ermöglicht hat, in eine Situation zu kommen, wo sie die Gäste des Feisten Messias empfangen durften. Mögen alle Ahmadis untereinander ein Mitgefühl entwickeln und füreinander da sein. Und möge Allah dieses Gefühl weiter intensivieren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر